Überfall Ja Handy hoch Eingriff in mein Leben Ja damit Geht's um mein Leben Ja Kein mir Jetzt Und was willst du mit meinem Leben anfangen Konservieren Ja um Gottes Willen Ja Jetzt ist es soweit Ist so ein schöner Morgen Die Hühner gackern Der Wind weht Die Wolken am Himmel Und jetzt fragt mich einer nach meinem Leben Gehört das Wort eigentlich dir selber Gehört dir dein eigenes Wort Jedes Wort was ich spreche gehört mir an Ich bin voll verantwortlich Stimmt nicht Wieso Du sprichst es Es fliegt aus deinem Mund Die Lüfte Ich gehst dir schon immer Aber es kommt aus meinem Hirn Aus meiner Lebenserfahrung Ja Ja klar Dann musst du es verschweigen Dann darfst du nie mehr irgendwas sagen In deinem Leben Nein Ich stehe ja dazu Ich bin ja wie ich bin Dein Wort in Ehren Es gehört mir Ja weil du damit machen kannst Was du magst Ja Weiß ich Ja Wenn du das sagst Ja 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 Gott sei Dank bist du ja du nicht Oh du Die Wolken da Gehen wir mal rein Es regnet es Ja Ich wollte eigentlich auf dieser Wolke Darum frohlocken Was Da gibt's aber nichts zum frohlocken heute Heute Nein Ja aber ich möchte jetzt so Ja Weil ich muss ja nach Altötting Ja dann Weißt du was da los ist Altötting Weißt du wer kommt Heute Ja Nein Er kommt Wer er Er Der Papa Unser Papa Der kommt Unser Papa des Landes Bayern Der kommt nach Altötting Ja Mei ist das ein Glück Ja da fahre ich hin Aha Und möchtest du ihm auch was fragen Ja Ja Er ist ja mein Papa Ja Wer gehst du ihm an Ich geh ihm hin Ich geh ihm hin Aha Ja Und schauen wir mal Oh Frau Locken Der weiß ich irgendwie so Das ausgesprochene Wort Mhm Dafür ist jeder verantwortlich Und es kann nicht zurückgenommen werden Einmal gesprochen Ist es weg Ist es weg Ist es weg Und darum muss man sie gut wägen Die Worte Gut aufpassen Dass man nichts daher schmerzt Was man hinterher Bereit